Explosionen und Feuerstöße auf der Krim. In Nowofedorjuka im Rajon Sakski auf der vorübergehend besetzten Krim seien Explosionen zu hören. Augenzeugen melden auch Feuerstöße. Dies berichtet Ukrinform unter Berufung auf den Telegram-Kanal Krymki Vita der Wind der Krim. Es wird betont, dass dumpfe Explosionen zu hören waren, wie auch unter Wasser. In der letzten Zeit sind ja seltsamerweise auf der Krim oft Explosionen zu hören. Ich frage mich ja wirklich, woran das liegen mag. Russische Behörden melden über Treffer ukrainischer Drohnen, Einsatz der Luftabwehr und Training des russischen Militärs und ich bin der Kaiser von China oder besser der Puppenspieler von Mexiko, höre ich Russlands dummes Geschwätz auf Kosten von Menschenleben.